Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Folge Waffenmarathon im Battlefield 3. Ich spiele mit der MTAR 21 mit dem Aufsatz Vierfach-Scope und Laserpointer. Ich bin ziemlich scheiße mit der Waffe, also der, was hat den Kommentar geschrieben, also wenn sie hast geschrieben, weil mit der gut kann spielen, dann verstehe ich die nicht, aber sonst, zu mit Trollen, ja, da geht's so. Aber ich finde sie übertrieben scheiße und auf Nahkampf geht sie vielleicht so halbwegs, aber auf Entfernung geht sie gar nicht. Und ich spiele jetzt einfach auf 200 Tickets, also bis das Spiel auf 200 Tickets ist, ja, kein entsprechender Server gefunden für das, was ich wollte. Und ja, darum mache ich das jetzt einfach so. Und ich muss, also ich habe schon ziemlich lange im Battlefield gespielt, heute das erste Mal wieder seit langem. Wie man hier sieht, ich drücke das 4, weil ich will Blendgranaten vornehmen. Wegen dem COD. Und ja, wenigstens spammt der andere jetzt nicht mehr den Chat zu, und vor die ganze Zeit zugespammt. Der hat einer ernsthaft erzählt, ja, Battlefield 3 gibt's keine Hackers. Und er so, ja, noch nie einen Botter gesehen, so, nein, habe ich so geschrieben, ja. Aber ich bin mal im Spiel, mit dem im Spiel gewesen, was 200:0 hat gemacht mit der M9 Nummer. Und das ist wirklich passiert. Und dann hat er gesagt, ja, wenn er Skills hat, schafft man das schon. Nein, ja. Ja, muss man relativ viel Skills haben. Glaub. Ah. So. Ich muss mich ein bisschen verkämpfen, es tut mir leid. Aber sonst bringe ich es nicht her. Lol. What the fuck. Idiot. Was habe ich im Moment? Das 3:3, jo. Ah, ich will wirklich immer blank. Wow, what the fuck. Blankgranate schießen. What the fuck? Von wo schießt die Missgeburt? So, geht ja. Das ist das, was ich mit dieser Waffe eher weniger herbringe, auf die Entfernung etwas zu treffen. Ja, dann wird ich gekneift. Gut so. Dank dem Laserpointer schaffe ich es ab und zu einfach so, ja, halt sprayen. Aber sonst, also wenn ich gerade ganz am Anfang aufgenommen habe, 2 Wochen Pause eigentlich von Battlefield, habe ich genau gar nichts hergebracht. Jetzt habe ich etwa 20, 30 Minuten ein bisschen gespielt und jetzt geht's, oh fuck. Jetzt geht's so halb. Ha, meint er, kann mir entkommen. Meint er jetzt, er ist Ninja. Meint er, er ist Ninja. Geht einfach weg. So. Was haben wir hier? Hier war ja ein Hurenmassaker gewesen. Warum hat es so viele Tote gehabt? Wie macht mir Angst? Na, jetzt fängt es an zu legen. Bis gerade, ich mag jetzt nicht warten. So, da bin ich wieder, nachdem es gelegt. Jetzt kann ich wieder normal spielen, ich bin logischerweise gestorben. Aber jetzt spiele ich wieder so gut, wie es geht. So gut wie vorhin gerade. Da kommt jetzt sicher hier gesehen. Schau, ich bin auch sehr. Nein, weißt du, ein Wallhack. Fuck. That's kill, schreibt einer. Er meint sicher mehr, weil ich einfach Noob bin. Noob. So, ich probiere die Sekundärwaffe so wenig wie möglich zu brauchen, natürlich, aber es ist nicht immer so einfach. Schau, ich kann verdammt quickscopen. Aber ich mache keine Kills, so, aber hauptsächlich ich kann quickscopen. Jo. The fuck, lol. Jetzt habe ich gemeint, der ist noch lebendig. So, die kommen jetzt sicher alle hier. Hut, hut, hut. Wow, what the fuck ist das jetzt gewesen? Fuck, man, das war meine gewesen. War meine gewesen. Leute, what the fuck, wie hätte er mich auch noch gleich können nehmen, wenn er einen anderen genommen. Man lernt lesen, der soll mal lernen schreiben. Man lernt schreiben. So, jetzt Granate einfach random reinschießen. Vielleicht einen Luck-Kill machen. Ja, was will der? Oder Camper? Level 100 am Campen. Ja, immer noch besser als die, die irgendwie wenn wir zwei auf dem höchsten Level sind, dann kann man sich auch tuben. Dann kann man aber wirklich einen Bildschirm schlagen. Ich sollte ein bisschen vorsichtiger spielen. Dann versuchen wir das doch mal. So. Ah, hey, weißt du, das Spawn-System jetzt ohne Witz, man, auch bekommen. Gerade am Battlefield Support Service, wenn es irgend so einen Scheiß geht, anrufen und dann sagen, was sie für Missgeburten sind. So. Lol. Warum hat's mir jetzt automatisch zur zweiten Waffe gewechselt? Kann mir das jemand erklären? Fuck. Jetzt kommt mir sicher einer wiederbeleben, weil es alles nette Leute sind. Ja, okay. Gar nicht. Es hat mir angewöhnt, nicht zu essen während dem Aufnehmen. So, jetzt spiele ich ein bisschen fake. Ja, ich treffe keinen Schuss. Ja, nein, er ist tot, das war ja klar gewesen. So, ein bisschen hier runter campen. Fuck! Shotgun. Player Druidenspaß. Lol, ich wollte Druidenspaß heißen. Wie lange habe ich jetzt schon keinen Kill mehr gemacht? Hoffentlich mache ich noch einen, dann sehen wir, wie lange. Dank der Comeback-Funktion. Comeback 70, yes! Richtig Boss-like. Oder Buffs. Yes. Wenn man jetzt die Granate nimmt, hast du was? Ah nein, ist ja nicht so wie im MWS, eben immer durch die Wange. Warum wechselt es mir zum Fick die ganze Zeit die Waffe, wenn ich gar nicht will? Der ist das Hurenopfer. Der geht campen auf Level 100. Was, ich hab den nicht genommen, wie viel Leben hat? Na, 8%, Mann! Ja, das ist so ein Bullshit. 8:13, ja, wenigstens noch halbwegs akzeptabel für das, dass ich mit dieser verkackten Waffe spiele. So, ohne Visier geht's ja noch, das muss ich sagen, dort habe ich auch schon häufig recht gute Scores hergelegt, aber so mit dem Visier, nein. Kann sich die Waffe grad selber erschießen. So, wo haben wir Gegnatz? Gegnatz, irgendwo Gegnatz. Dort hinten Gegnatz. Aber auf die Distanz kannst du grad mal schon vergessen. Ah, ich wollte. Ich weiß, wo du bist. Platsch. Schön seine Gedärme rausgerissen mit meinem Messer. Nein, so ein Psycho bin ich auch nicht. Sonst, hey, sonst schaut irgendjemand vom Blick oder so, schaut mein Let's Play, dann kann er wieder gar reklamieren, ja, es macht gewalttätig und so einen Scheiß. Ohne Fuck, den hab ich jetzt nicht gesehen. Ohne Fuck, Mann, ich bin so Gangster. Ich brauche hure die coolen Wörter. Das hab ich auch geil gefunden, so ein Rapper, den ich erst gesehen habe, hat so Fenster auf Gangster gereimt. So, irgendetwas, ihr Kopftuch erkenne ich schon vom Fenster. Mama, dein Sohn ist ein Gangster. Christ, a lot of Shotgun Noobs today. Ja, das stimmt, es hat wirklich viel Shotgun Noobs today. Today. Gay ist so, nicht nur today. What the fuck, da kommt in dem Fall gerade einer. Oder jetzt habe ich gerade gelackt, oder wie? Warum habe ich jetzt hier Assists bekommen? Zweimal. Ja, okay, bin tot. Und der Dynamo-Maschine, der ist sicher erst. Voll der Erste. Weil wenn er mich killt, heisst das, er muss gut sein. Oh fuck, der hat mich gesehen. Upp. Oh nein, wie schlecht ist das jetzt bitte gewesen? Wir haben da jetzt nicht getroffen, Mann! G36C, das ist allerdings so eine geile Waffe. Muss ich sagen. So, ich würde sagen, wir sind langsam bei 200 Tickets angelangt. Angelangt, weißt du, jetzt rede ich noch so hure opferhaft. Oh, easy. Mit dem letzten Tod 12:18, naja. Lassen wir es mal haben. Würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Schreibt mir wieder in die Kommentare, welche Waffe es ihr wollt sehen. Nein, ich will nicht wiederbelebt werden, ich will jetzt schnurren. So, gut. Also, schreibt mir in die Kommentare, welche Waffe es ihr wollt sehen nächstes Mal. Und in dem Sinn, bis dann. Tschüss zusammen.